Herzlich willkommen im Überlebensspace. Heute zu Gast bei uns im Studio Frau Dr. Schilling-Ziese, die mit einem hochaktuellen Thema, das nicht nur in unserer Gesellschaft viel diskutiert wird, Sterbehilfe. Herzlich willkommen. Danke. Also im Moment haben viele über die Kessler-Zwillinge schon das Thema nochmal gehört. Es gibt in Fachkreisen tiefe Diskussionen dazu, aber wie definiert ein Fachmann diesen Schritt Selbstmord? Was ist das für ein Tatbestand aus medizinischer Sicht? Ja. Und wie ist man damit umgegangen und was ist dieser Schritt zu sagen, da gibt es eine Brücke, ein Angebot? Sterbehilfe im weiteren Sinne wird unterteilt. Es gibt einmal die aktive Sterbehilfe und die passive Sterbehilfe. Die aktive Sterbehilfe würde bedeuten, dass jemand kommt und einem anderen Menschen das Leben beendet aktiv. Das ist in Deutschland nicht erlaubt. In den Niederlanden ist diese Form erlaubt, aber in Deutschland ist die andere Form erlaubt, die passive Sterbehilfe. Das heißt, ein Arzt oder ein anderer Mensch kann einem anderen Menschen helfen, ein tödliches Medikament zur Verfügung stellen, um einen risikofreien und schmerzfreien Tod zu ermöglichen. Diese Form ist in Deutschland erlaubt. Wir tun uns schwer mit der Begrifflichkeit. Wir sagen begleiteter Suizid oder begleiteter Freitod. Dieser Begriff ist mir lieber, weil man automatisch an die harten Suizide denkt, an sich erhängen, sich irgendwo vor den Zug schmeißen. Und Freitod heißt ja, sich selbst zu töten, begleitet, risiko- und schmerzfrei. Ne? Also dafür bin ich da. Ich stelle ein Medikament in tödlicher Dosierung zur Verfügung, um einen risiko- und schmerzfreien Tod zu ermöglichen. Die harten Suizide sind in der Zahl sehr hoch. Und sie sind mitunter sehr, sehr bitter für die, die das durchziehen, aber auch bitter für die, die dann mit den Überresten arbeiten müssen. Für die Angehörigen ist es furchtbar. Und es werden immer bei harten Suiziden Dritte mit reingezogen. Es ist immer ein Schock für jeden, der da betroffen ist. Seien es die beruflichen Gruppen, seien es die Angehörigen, die jemand auffinden oder die Nachricht bekommen. Es ist ein Mensch einfach aus dem Leben gerissen, meistens ohne Vorwarnung. Meistens sind die kleinen Hinweise, die es vielleicht gab, nicht gesehen worden. Es wird sich gefragt, was ist in dem Menschen vorgegangen, wie verzweifelt muss der Mensch gewesen sein. Und dann ist natürlich die unschöne Arbeit, eventuell Teile dieses Menschen aufzusammeln bei Schienensuizid oder jemanden abzuschneiden, wenn er sich erhängt hat. Diese Arbeit ist immer schwer für jeden. In den großen Berufsgruppen wie Feuerwehr und Polizei und auch in der Klinik gibt es Supervision, dass man das ansprechen kann, dass man darüber reden kann. Trotzdem bleibt es eine Belastung und die Menschen, die diesen Weg gehen, haben häufig keine Ahnung, dass es andere Möglichkeiten gibt. Oder sie können nicht mehr warten darauf, dass ein Sterbehilfeverein zum Beispiel oder dass ein Arzt sich darauf einlässt. Sie sind in ihrer Verzweiflung extrem weit und muten das dann Dritten zu. Es ist für jeden Betroffenen schwer, der das durchmacht. Daher ist die passive Sterbehilfe, wie sie in Deutschland jetzt durchgeführt werden kann, seit 2020, eine Form, die sehr menschenwürdig und sehr würdig ablaufen kann. Ich habe begonnen 2021 mit dieser Arbeit über einen Menschenrechtsverein, der Dignitas heißt. Dignitas ist ein Verein, in dem sich Menschen anmelden für eine Mitgliedschaft, weil sie über ihr Lebensende nachdenken und darüber nachdenken, würdig und selbstbestimmt aus dem Leben zu gehen. Dignitas hat sehr viele Mitglieder. In Deutschland besteht dieser Verein schon seit 2005
Und seit 2020 ist es erlaubt, dass selbstbestimmtes Sterben möglich ist. Dignitas hat die Mitglieder im Prinzip in Verwaltung und die Mitglieder sagen eines Tages, ich habe jetzt nicht mehr viel Zeit, jetzt ist es Zeit, dass ich gehe. Dann sucht Dignitas einen Arzt, der bereit ist, dieses Mitglied zu begleiten. Die Mitglieder sind aus allen Schichten, aus allen Altersgruppen und aus allen Berufen. Es sind junge und alte Leute, es sind kranke und manchmal auch nicht kranke Leute, die sagen, meine Lebensqualität reicht jetzt nicht mehr. Dann werde ich als Arzt gefragt, könntest du dir vorstellen, diesen Menschen zu begleiten? Und ich schaue mir dieses Gesuch an. Ein Gesuch bedeutet ein Anschreiben, warum möchte ich jetzt sterben? Was bewegt mich? Was möchte ich? Dann gehört dazu ein Lebenslauf, ein kurzer Lebenslauf, der umreißt, wie das Leben abgelaufen ist. Dann gehört dazu mindestens ein Arztbericht oder ein Krankenhausbericht und eine Patientenverfügung. Ich schaue mir dies dann an und entscheide, das kann ich gut übernehmen oder da habe ich ein paar Bauchschmerzen. Bislang war es so, dass ich nicht abgelehnt habe, weil ich fand, dass es mir nicht zukommt zu sagen, du darfst nicht, du darfst nicht. Das finde ich, steht mir nicht zu. Ich habe dann versucht, mit den Menschen Kontakt aufzunehmen. Bei Dignitas besteht also die Regel, dass immer das Mitglied sich aktiv meldet, dass nicht der Verein sich meldet, na, wann wollen Sie dann jetzt sterben, sondern das Mitglied wendet sich aktiv an Dignitas und somit dann auch an mich. Und ich lerne dann diesen Menschen kennen. Und das sind sehr intensive Begegnungen, die ich hatte, sehr schöne, sehr berührende Begegnungen mit sehr kranken Menschen, mitunter aber auch mit Menschen, die einfach das Gefühl hatten, dass ihre Lebensuhr abgelaufen ist. Also ich meine, in der Schweiz musst du, glaube ich, neben dem Ärztlichen ja auch noch die Staatsanwaltschaft begleitet das auch. Mhm. Ist das hier auch so? Das ist, es gibt einen Verein in Deutschland, der das tatsächlich macht. Das ist aber nicht zwingend nötig, weil das ein medizinischer Vorgang ist. Es braucht in Deutschland nicht den juristischen Blick. Es gibt aber einen Verein, der das durchsetzt in Deutschland. Ich arbeite für Dignitas. Es gibt aber auch die Deutsche Gesellschaft für Humanes Sterben. Es ist wichtig, dass ein Arzt oder eine Person dabei ist und eventuell noch eine zweite Person, die gegebenenfalls bezeugt, dass die Tatherrschaft beim Patienten liegt, bei dem Menschen, der diesen Weg geht. Es ist niemand per se ausgeschlossen, auch kein Suchtkranker, auch kein Entzügiger. Es muss ein Prozess sein und die Entscheidung bleibt bei dem Arzt, der diese Begleitung macht. Und ich in meinem Fall versuche, den Menschen zu verstehen und den Prozess zu verstehen. Und den muss ich dann auch noch dem Staatsanwalt darstellen. Das ist meine Aufgabe und meine Grauzone. Für mich ist es dann schwierig. Es gibt auch einen Sterbehilfeverein, der heißt sterbehilfe-rechtsberatung.de, der die Prozesse versucht zu verkürzen, der einfach das nicht so schwer macht für die Betroffenen, dass sie nachweisen müssen, sie müssen noch ein Gutachten machen, sie müssen noch mal Befundberichte beibringen. Das ist manchmal für die Leute nicht mehr leistbar. Dann liegen sie irgendwo in einer Klinik und man muss sie am besten rausholen aus dieser Klinik, weil sie dort nicht sterben dürfen. Ich habe auch die Erfahrung gemacht, im Hospiz darf man nicht auf diese Weise sterben. Auch da muss man die Leute rausholen. Und das bringt ganz viel Unruhe. Die Vereine, die in Deutschland existieren, arbeiten sehr sozial. Also eben kein Geschäft mit dem Tod. Ich vermute aber, dass sich mehr Vereine bilden und dass auch da schwarze Schafe sind, die einfach ein Geschäft draus machen. Ich möchte das so nicht. Ich möchte das genau so als Solidargemeinschaft sozusagen, möchte ich so arbeiten, dass die Menschen
wenn sie kein Geld haben, trotzdem auf diesem Weg sterben dürfen. In Deutschland ist es so, dass ich fange mal so an, wir haben die Möglichkeit, einen sogenannten Leichenschauschein auszufüllen. Dieser Leichenschauschein hat 3 Kreuzmöglichkeiten. Einmal natürlicher Tod, unnatürlicher Tod, ungewisser Tod. In diesem Fall kreuze ich immer den unnatürlichen Tod an und das heißt, dass immer die Kriminalpolizei informiert wird. Egal wie sanft der Tod war, egal wie geplant er war, es muss die Kriminalpolizei kommen. Und es wird ein Todesermittlungsverfahren eingeleitet. Dieses dauert so lange, bis der Staatsanwalt alles gesehen hat, was zu dieser Person gehört. Eventuell werden Zeugen befragt, die anwesend sind, die Angehörigen. Ich werde befragt. Und es gibt immer eine genaue Dokumentation von meiner Seite. Wann hat was stattgefunden? Wie habe ich den Patienten erlebt? Welche Geschichte hat er? Und zu der Frage, ob jemand getrieben wurde in den Tod, ob vielleicht Angehörige im Hintergrund stehen, die Druck aufbauen oder anderer Druck. Ich spreche immer mit dem Menschen alleine. Also oft sind Angehörige anwesend, aber es gibt immer eine Zeitspanne, wo ich alleine mit dem Menschen spreche und herausfinden möchte, ob Dritte interessiert sind an dem Tod. Was ja auch eine Erbkomponente dann vielleicht hätte. Wir haben als Deutsche einfach eine Geschichte hinter uns und wir tragen diese Last auch durch den Zweiten Weltkrieg mit uns. Mit diesem Wort Euthanasie verbinden die meisten schreckliche Verbrechen, die Hitler begangen hat, an Unschuldigen, an Kranken, an Menschen, die nicht in sein Schema passten. Mit dieser Schuld leben wir als Deutsche. Und das ist in anderen Ländern nicht so ausgeprägt. Holland ist ganz weit, Niederlande ist ganz weit voran. In den Niederlanden ist es erlaubt, dass Hausgeburten stattfinden, dass aktive Sterbehilfe stattfindet. Da darf der Arzt tatsächlich mit einer Spritze kommen. Auch in der Schweiz ist es sehr, sehr viel einfacher. Ich nehme an, dass das mit unserer Geschichte zu tun hat und dass dieses Wort Euthanasie, was eigentlich schöner Tod bedeutet, aber so schrecklich, in einen so schrecklichen Zusammenhang gebracht wurde, dass das also alle aufmerken lässt und alle sagen, um Gottes Willen, nein, nicht bei uns und nicht mit uns und dass wir erst wieder lernen müssen, wie wir umgehen mit diesen Dingen, dass das auch für uns ein Lernprozess ist, so wie wir den Tod wieder ins Leben zurückholen müssen und nicht hinter Scheibe verbannen oder in ein Krankenhaus. Der Tod gehört nicht nur ins Krankenhaus. Auch Geburt gehört nicht nur ins Krankenhaus. Diese 2 Schnittpunkte im Leben, einmal rein ins Leben, einmal raus aus dem Leben, sollten 2 würdige, besondere Ereignisse sein, die wir besonders auch gestalten können, dürfen, müssen. Also es gibt 2 tatsächlich wichtige Voraussetzungen. Die erste ist die Kontinuität im Sterbewunsch. Es geht also nicht darum, ach, heute sterbe ich mal, mir geht's nicht so gut. Es muss ein Prozess sein. Das ist natürlich alles relativ zu sehen, weil es Erkrankungen gibt, die keinen langen Prozess zulassen. Beispielsweise eine Krebsdiagnose, wo Metastasen im ganzen Körper sind. Da kann man nicht lange auf einen Prozess warten, aber eine gewisse Kontinuität sollte vorhanden sein. Und das Zweite, noch fast Wichtigere ist, dass die Freiverantwortlichkeit gegeben ist. Bislang hat niemand definiert, was ist denn frei verantwortlich. Man geht davon aus, dass jemand, der sterben möchte, weiß, was er tut. Und da sollte genau geklärt werden, liegen schwerste psychiatrische Erkrankungen vor. Und da ist natürlich ein bisschen Augenmaß auch wichtig, denn niemand ist am Ende seines Lebens besonders erfreut,
dass er Schmerzen hat, dass er sich nicht mehr bewegen kann, dass seine Lebensqualität sehr eingeschränkt ist. Man könnte es als Depression auslegen. Ganz oft steht in Arztberichten Altersdepression. Das wäre etwas aus meiner Erfahrung, was nicht die Freiverantwortlichkeit beeinträchtigt. Allerdings eine schwere Depression, die den Menschen oft anzusehen ist, könnte die Freiverantwortlichkeit unter Umständen beeinträchtigen, weil es den Menschen dann ganz egal ist, ob sie leben oder ob sie sterben, weil schwere Depression ist wirklich ein schwerer Zustand auch. Oder eine psychiatrische Erkrankung wie Schizophrenie, wenn jemand in extremen Wahnvorstellungen lebt. Und das versuche ich aber rauszufinden, indem ich also lange mit den Menschen spreche, indem ich auch einen psychiatrischen Befund erhebe, ob es zu Halluzinationen kommt, wie der Antrieb ist, wie sich der Mensch darstellt. Und in meiner Erfahrung ist es so, dass sich die Menschen sehr, sehr lange und sehr gut überlegt haben, warum sie jetzt sterben wollen, warum sie diesen Weg wählen. Und ihnen ist wichtig, und das stellen sie zumeist auch sehr gut dar, dass die Würde erhalten bleibt bis zum letzten Moment. Und ich versuche dafür zu sorgen, dass das so sein kann, wie sich jeder eben sein Ende auch vorstellt. Man hat als Mensch, der sich damit beschäftigt, tatsächlich Bauchschmerzen, wenn es ganz junge Menschen sind, die diesen Weg gehen wollen. Und ich möchte mich eigentlich selbst dazu erziehen, nicht zu sagen, na ja, aber man könnte doch oder das geht doch jetzt gar nicht, weil jeder über sich selbst bestimmen können muss. Ich selbst habe noch nicht jemand sehr Junges begleitet, aber auch jemand sehr Junges muss ein Recht darauf haben. Und wenn psychiatrische Erkrankungen vorliegen, würde ich zum Beispiel um ein psychiatrisches Gutachten bitten. Das wäre so eine Sache, wenn jetzt wirklich jemand sich sehr darauf versteift. Dann hole ich mir immer eine Zweitmeinung, manchmal eine Drittmeinung. Ich diskutiere das mit dem Menschen, mit den Angehörigen. Ich möchte nicht richten über den, der sterben darf oder nicht sterben darf. Ich versuche möglich zu machen, was diese Person möchte. Und versuche selber meine Gedanken darüber in den Hintergrund zu stellen. Trotzdem müssen wir uns auf einer rechtlichen Basis so bewegen, dass es also nicht zu einem Punkt kommt, an dem diese Person nicht frei verantwortlich ist. Es muss also sichergestellt sein, dass die Person weiß, was sie tut, dass die Person ihre Behandlungsmöglichkeiten ausgeschöpft hat, dass die Person Therapieoptionen noch wahrnimmt oder auch nicht mehr wahrnimmt. Es gibt viele Leute, die sagen, ich möchte das nicht mehr. Ich möchte einfach jetzt mein Leben beenden. Ich möchte nicht mehr noch dieses oder jenes oder noch einmal in die Tagesklinik, weil sie dort Dinge erlebt haben, die sie als unwürdig empfanden oder als nicht tragbar für ihr Leben. Und ich versuche dann Möglichkeiten zu finden, um zu helfen. Letztendlich ist Dignitas oder die DGHS oder andere Sterbehilfevereine sind die gegründet worden, um diese harten Suizide zu verhindern, dass das nicht nötig ist. Leider sind nicht viele Leute informiert und leider gibt es viel zu viel Unwissen über diese Art, diesen Weg zu gehen, diese Möglichkeit zu finden. Dignitas sagt, dass das Geschäft mit dem Tod kein Geschäft sein darf. Es kostet was, weil Dignitas als Verein natürlich auch verwaltet und Mitarbeiter angestellt hat. Die Mitglieder zahlen einen Mitgliedsbeitrag, ich glaube 20 € im Monat. Und wenn es um die Vorbereitung des Sterbens geht, kostet das ein bisschen Geld. Ich weiß die genaue Summe nicht und das ist auch nicht überzogen. Ich weiß aber auch, es gibt Menschen, die auch dieses Geld nicht haben. Und sie können dann einen Antrag stellen auf eine kostenlose Mitgliedschaft und auch um einen Antrag stellen auf eine kostenlose Begleitung. Was mich als Arzt betrifft, ich mache das genauso.
ich sehe, dass der Mensch kein Geld hat, dann nehme ich auch kein Geld. Und dann nehme ich aber von dem Nächsten, der das Geld vielleicht hat, in einer Spanne zwischen 800 und 1500 Euro und finanziere so die, die nicht bezahlen können, mit, weil ich das Medikament auch kaufe und das Infusionsbesteck und ja, meine Auslagen, und halte das für angemessen. Ich achte aber darauf, dass niemand deswegen irgendwie Einbußen hat. Ich denke, das ist so eine faire Lösung. Das ist wie eine Aufwandsentschädigung. In der Schweiz ist es möglich, ein Getränk zu sich zu nehmen, was extrem bitter ist. Dazu muss vorher der Magen beruhigt werden. Man muss einige Medikamente nehmen, dass der Magen nicht diese bittere Flüssigkeit wieder rausbringt. Das wünschen sich viele Leute in Deutschland, dass sie etwas trinken und einfach einschlafen. In Deutschland ist das nicht erlaubt. In Deutschland haben wir lange überlegt, was ist denn ein sogenanntes todsicheres Mittel? Und wir nehmen ein Barbiturat, das heißt Thiopental, und das wird über eine Infusion gelegt. Und der Mensch, der diesen Weg wählt, muss selbst diese Infusion aufdrehen. Das heißt, die Tatherrschaft liegt beim Patienten. Wenn der Patient nicht mehr in der Lage ist dazu, weil die motorischen Fähigkeiten nicht reichen, weil er vielleicht gelähmt ist, gibt es Möglichkeiten, dass man diesen Infusionsschlauch in eine Klammer steckt und dann man diese Klammer aufbeißt. Oder man legt den Infusionsschlauch in eine Vorrichtung mit einem Hebel und der Patient muss nur irgendwie sehen, diesen Hebel umzulegen. Das schaffen die meisten. Bislang hatte ich keinen Patienten, der gezögert hat. Die meisten haben gesagt, na, das will ich doch. Oder sie haben gesagt, ja, jetzt ist es Zeit. Sie wissen, dass sie ungefähr nach 30 Sekunden einschlafen werden, wie bei einer Narkose. Es ist ein altes Narkosemittel. Und wenn sie eingeschlafen sind, circa nach 2 bis 3 Minuten, hört das Herz auf zu schlagen, aber sie schlafen. Und sie sind ganz ruhig und die Angehörigen sitzen daneben, halten die Hand oder sitzen bei demjenigen oder halten ihn im Arm. Der Vorteil an dieser Infusion ist, darum bitten die Patienten ganz häufig, bitte nicht wieder aufwachen. Ich habe mir das so genau überlegt, das wäre die Hölle, wieder aufzuwachen. Daher nehme ich eine hohe Grammzahl, ich nehme immer 10 Gramm Thiopental, obwohl es auch die Hälfte schon tödlich wirken würde. Ich erinnere dann auch dran, es ist der Wille des Menschen, der da geht, so zu sterben und nicht anders. Ich habe viel Gegenwind aus der Ärzteschaft, weil in der Ärzteschaft wird gelernt, seit jeher in der Medizin wird gegen den Tod gekämpft. Dass der Tod aber mit ins Leben gehört, müssen wir erst wieder lernen, nach unserer Geschichte, nach 2 Weltkriegen, dass der Tod einfach auch normal sein kann, normal ins Leben gehört. Und ich weiß es von Polizei und Feuerwehr, dass es immer sehr anstrengend ist, wenn die harten Suizide vorlagen. Und es gab eine Begegnung mit einem Kriminalpolizisten, der hatte die Wahl, ob er zu einem Schienensuizid geht oder zu mir nach einer Freitodbegleitung. Und er hat mich vorgezogen. Er sagte, ach, dann ist immer alles so aufgeräumt. Alles liegt vor und alles ist ganz einfach und schön. Und das habe ich als Kompliment verstanden, weil das einfach eine schöne Art ist, dass auch Tod schön sein kann in diesem Kontext. Wobei es in meiner Arbeit ganz häufig so ist, dass ich mit den Angehörigen zusammenarbeite, dass die Angehörigen meine Telefonnummer haben, dass sie viele Fragen stellen und dass sich tatsächlich ein Prozess mit mehreren Beteiligten entwickelt. Auch die Beteiligten, die eventuell diesen Weg mitgehen, die auch an diesem Tag dann dabei sind und auf einmal merken, es ist gar nicht so furchtbar. Sterben ist nicht nur
ganz schrecklich und ganz leidvoll. Sterben kann sanft und schön sein. Und es ist der Wille desjenigen, der gehen möchte. Das ist auch ein Prozess, den die Angehörigen durchlaufen und damit ganz oft ganz zufrieden sind. Ich hatte eine Dame begleitet, deren Ehemann zu mir gesagt hat, ich kann nicht sehen, wenn meine Frau stirbt. Ich kann es auf keinen Fall sehen. Und 5 Minuten vor dem Termin hat er sich anders überlegt. Und er ist dabei gewesen. Er hat ihre Hand gehalten. Und manchmal fährt er mit seinem Fahrrad an meiner Tür vorbei und ruft dann, ein Glück war ich dabei. Ich konnte sehen. Das war leicht für sie. Das war sehr berührend. Und auch Angehörige haben diesen Prozess und gestalten ihn mit. Die Menschen, die ich begleiten durfte, haben das in ihr Umfeld kommuniziert. Sie haben Bescheid gegeben, sie haben ganz oft Zuspruch erfahren, sie haben noch einmal gesagt bekommen, wie wertvoll und gut sie sind für die Zurückbleibenden. Sie haben sehr viel Lebensqualität gewonnen durch die essentiellen Dinge, die uns als Menschen ausmachen, nämlich das Mitgefühl, das Zusammensein. Viele Menschen haben sich dann noch einmal besonnen auf ihre Kinderfreunde und haben noch mal geschrieben. Viele haben Abschiedsbriefe geschrieben, in denen sie den Wind aus den Segeln genommen haben, dass sich jemand schuldig fühlt. Es ist immer der eigene persönliche Weg. Und weil sich die Menschen so lange mit diesem Thema beschäftigen, haben sie auch ihr Umfeld ausreichend informiert. Die Menschen, die ich begleitet habe, haben ihren Tod sehr lange und sehr gründlich vorbereitet und sehr bewusst und haben zum Teil Feste veranstaltet. Ich hatte einen Herrn, der ist während einer Feier, er liebte Filme, er schaute also mit all seinen Freunden einen Film, hatte ein schönes Essen veranstaltet und mitten zwischen seinen Freunden wollte er sterben. Und das war einfach ein sehr berührender Tod. Ebenso aber auch Menschen, die ganz alleine sterben wollen, ohne ihre Angehörigen, die aber die Angehörigen benachrichtigen oder ihnen tatsächlich Briefe schreiben. Ich habe mal für eine alte Dame einen riesengroßen Stapel Post zum Postkasten getragen, in dem sie ihren eigenen Tod und ihre Gründe dafür verkündet hat und auch nochmal alle um Vergebung gebeten hat, die sie eventuell verletzt hat. Und daran sieht man, wie ernsthaft dieser Prozess auch dauert. Trauer wird es immer geben um einen Menschen, der geht. Tod wird auch immer traurig sein. Aber Tod hat eben auch etwas ganz Bewusstes und Würdiges. Und das zu gestalten, und zwar individuell, so wie dieser betroffene Mensch das braucht, das sehe ich als meine Aufgabe. Ich bin sehr behütet aufgewachsen und wurde vom Thema Tod sehr ferngehalten. Ich habe trotzdem erleben müssen, dass mein kleiner Bruder, ein Säugling, gestorben ist und es wurde nicht geredet. Ich habe ihn tot gesehen und meine Eltern haben das weggeschwiegen. Niemals wurde drüber gesprochen. Und ich hatte als Kind, ich war 3 Jahre damals alt und ich hatte als Kind immer schon Angst, meine Mutter zu verlieren. Es war meine größte Angst und ist es bis heute. Ich habe sie aber verlieren müssen. Sie war sehr krank und ich musste zusehen, wie es ihr immer schlechter ging. Ich wollte es nicht wahrhaben, weil ich eine Tochter war. Sie hat mich gebeten, ihr zu helfen. Es war zu einer Zeit, wo ich ihr nicht helfen konnte. Aber als Tochter konnte ich erst recht nicht. Das ist das Schuldgefühl, was ich heute trage. Sie ist bei mir zu Hause verstorben und alle meine Ängste haben sich sozusagen erfüllt. Wenn ich jetzt einen Menschen begleite, halte ich Zwiesprache mit meiner Mutter und sage, ich kann es jetzt, bei dir konnte ich es nicht, ich entschuldige mich bei dir. Jetzt kann ich das und manchmal ist es sehr, sehr traurig, auch jemand zu begleiten, der seinen Weg jetzt beendet. Aber
trotzdem ist es eine Arbeit, die sein muss und die würdig ist und die wichtig ist. Und jetzt kann ich das. Das macht mich stolz und daran wachse ich an dieser Aufgabe. Ich denke, dass das ein Problem ist, was wir in der Gesellschaft haben insgesamt, dass wir nicht mehr aufeinander gut achten. Wie gehen wir miteinander um? Und ein Mensch kann natürlich nicht die Welt retten, aber wir können gegenseitig auf uns schauen, was braucht der andere, was ist nötig, damit er sein Leben gut bewältigt. Aber wenn er es nicht bewältigen kann, ist meine Aufgabe zu helfen, dass er gehen darf. Aber ich sehe auch meine Aufgabe darin, zu sehen, wie kann ich einem anderen Menschen helfen, damit er nicht stirbt oder damit er sich nicht suizidieren muss oder schreckliche Wege geht. Das ist aber eine insgesamt gesellschaftliche Aufgabe, gut aufeinander zu achten. Das Thema Mitgefühl ist eines der größten, das wir beachten sollten als Gesellschaft, als Menschen. Wie gehen wir miteinander um? Wäre so ein Angebot wie diese Videomemoiren nicht in so einem Fall auch ein Brückentool für die Angehörigen, dass sie sagen, okay, da hat jemand, gerade weil er das mit Bewusstheit tut, nicht nur so ein formales Testament, sondern das ist den nochmal, weil wenn ich in Augen gucken könnte. Also das wäre wunderbar, solche Videobotschaften. Diese Idee war mir mal so im kleinen Zusammenhang gekommen, wenn jemand sehr bestimmt war im Altersheim, wenn die Angehörigen weit weg wohnten, habe ich ganz kurz ein Video gemacht, wo die Person gesagt hat, ich will nicht eine Minute länger, ich will jetzt endlich gehen, in die Kamera rein, dann ist das tatsächlich auch sehr glaubwürdig. Ja. Dieses Video habe ich dann aber auch dem Staatsanwalt zur Verfügung gestellt, damit er das auch glaubt, dass die Person selbstbestimmt war und gewusst hat, was sie wollte. Und das war eine alte Dame, bei der ich das gemacht hatte, die gefangen war in ihrem Körper, halbseitig gelähmt. Wenn sie hinfiel, konnte sie die Klingel nicht erreichen. Es kam keiner vom Pflegepersonal. Sie hat die Leute bestechen müssen, damit sie geduscht wird und hat immer irgendwelche Schokolade ordern müssen, damit sie irgendwelche kleinen Besonderheiten bekommt. Das war bitter. Sie wollte so nicht. Und gefangen in so einem Körper war das auch glaubwürdig. Und daher denke ich, Videobotschaften ist eine perfekte Ergänzung dazu. Also wenn es noch möglich ist. Ja, also für die Angehörigen, aber auch für den Staatsanwalt. Auch, dass der nochmal glaubwürdig nicht nur das Geschriebene hat, die Menschen schreiben ja, warum sie sterben möchten, sondern das auch nochmal face-to-face sieht. Das ist eine richtig tolle Idee.